Bulla von Fidschi. Heute gibt es mal keine Lesung aus meinen bisher veröffentlichten Büchern, die mir eine Geschichte sind, sondern heute werde ich mal mich auf die Gedichte stürzen. Also es wird im Frühjahr 2022 wird es ein Gedichtsband geben, 200 Seiten. Geballte Lyrik. Oder zumindest das, was man dafür, ja, was man als Lyrik betrachtet. Und sind Gedichte der letzten 30 Jahre und ganz viele, die ich in den letzten Jahren geschrieben habe. Und genau, ich habe mal im Internet nachgeguckt, was es da alles so für Rubriken gibt. So, was für Arten von Gedichten, natürlich Liebesgedichte, Abschiedsgedichte. Geburtstagsgedichte, Naturgedichte und so weiter und so fort. Aber ich habe leider meine Kategorie nicht gefunden. Deshalb habe ich gedacht, ja, vielleicht muss ich kurz was dazu sagen. Also meine Gedichte drehen sich mehr, also sie sind mehr, im Westen würde man sagen, mehr philosophisch angehaucht. Also es geht um, ja, schon um den Sinn des Lebens. Also was Menschsein ausmacht. Was man im Leben eines Menschen alles erfährt, und was das letztendlich aussagt, über unser eigentliches Sein, also was wir eigentlich sind. Also es geht da wirklich um den Kern, warum wir hier sind, was uns eigentlich ausmacht. Und wie wir dieses Leben meistern können. Um das geht es alles in diesen Gedichten. Genau. Das ist natürlich sehr persönlich. Und das Gedicht, das ich jetzt vorlesen werde, das heißt Vogelfrei. Da ihr es jetzt nicht sehen könnt, also zwischen den Wörtern Vogel und frei, da steht ein Fragezeichen. Das ist praktisch der Titel des Gedichtes. Und ich habe das vor 4 Monaten habe ich das geschrieben. Genau hier, wo ich jetzt sitze. Das ist Tawiyuni Island. Und vor mir, besser gesagt, ihr seht es hinter mir, ist das Meer. Das ist allerdings vor mir, weil das spiegelt sich. So, es ist auch gut in meinen. Das ist auch irgendwie schön für meine Gedichte. So, die Welt ist nicht das, was wir sehen. Also das ist auch einer der Grundgedanken in meinen Gedichten. Die Welt ist nicht das, wie sie erscheint. Das ist nur ein kleiner Bruchteil davon. Okay, mehr will ich jetzt nicht sagen. Ist ein sehr emotionales Gedicht und ich lege jetzt einfach los. So. Vogelfrei von Momo Pete. Will ich ein Vogel sein, der seine Bäume kennt und seine Früchte? Will ich ein Vogel sein, der sie verschmäht, aufschwingt und segelt durch unbekannte Lüfte? Will ich ein Vogel sein, der seine Flügel vergisst und seine Federn? Will ich ein Vogel sein, der die Wahrheit kennt und trotzdem nicht zedert? Will ich ein Vogel sein, der die Erde liebt, wenn er sie von oben betrachtet? Will ich ein Vogel sein, der schließlich landet, aber immerzu nach höchster Erkenntnis schmachtet? Will ich ein Vogel sein, der die Qual des Astes fühlt und die Schwere, die auf ihm lastet? Will ich ein Vogel sein, der die Schwerkraft spürt und sie trotzdem nicht verachtet? Will ich ein Vogel sein, den es hochzieht über das kosmische Mandala hinaus? Will ich ein Vogel sein, wo jeder Loka ist sein Zuhaus? Will ich ein Vogel sein, der niemals aufhört, mit den Flügeln zu schlagen? Will ich ein Vogel sein,
der selbst das Fliegen nicht vergisst im Schlafen. Will ich ein Vogel sein, dessen Träume die weiten Ozeane sind? Will ich ein Vogel sein, dessen Vernunft im Segeln über den Wellen zerrinnt? Will ich ein Vogel sein, dessen Morgen der Abend ist? Will ich ein Vogel sein, der seine Insel der unsterblichen Liebe einfach vergisst? Will ich ein Vogel sein, dessen Zukunft sich an den Boden schmiegt? Will ich ein Vogel sein, der nüchtern und gerupft die Erde einfach liebt? Will ich ein Vogel sein, der verlor den goldenen Käfig der letzten Vision? Will ich ein Vogel sein, dessen Flügel schlagen nur noch als Symbol? Will ich ein Vogel sein, der den Wind nicht mehr kennt und den der Baum vergisst? Will ich ein Vogel sein, der dem Himmel entsagt und vogelfrei sein verspricht? Will ich ein Vogel sein, dessen letzter Flügelschlag die Vergangenheit begräbt? Will ich ein Vogel sein, der die scheidende Sonne für immer im Herzen behält? Will ich ein Vogel sein, der ein letztes Mal hinunterblickt auf das Meer? Will ich ein Vogel sein, dessen vogelfrei sein gibt es nicht mehr? Will ich ein Vogel? Will ich vogelfrei sein, frei vom Fliegen? Will ich vogelfrei sein, ergeben und ermattet, auf dem Erdboden liegend? Will ich vogelfrei die Sehnsucht und Leichtigkeit des Fliegens sich verblassen lassen? Will ich vogelfrei die Wolken im fliegenden Wind unberührt vorbeiziehen lassen? Will ich vogelfrei alles getragen werden vergessen? Will ich vogelfrei einzig dem Grunde Sinn beimessen? Will ich vogelfrei alle Visionen bei der Landung begrabend? Will ich vogelfrei jede Erinnerung an vogelfrei entsagen? Will ich, dass die Welt vogelfrei ist, sich dem hellsten Licht entzieht? Will ich, dass die Welt vogelfrei sich dem Mummenschanz ergibt? Will ich vogelfrei das Schicksal ertragen, weiter das höchste Licht in mir zu tragen? Will ich vogelfrei gleichzeitig dem Höhenrausch entsagen? Will vogelfrei die Wunde der Liebe für immer in mir schwingen? Will vogelfrei das Lied von Trauer und Treue in meinem morgendlichen Gesang erklingen? Will ich vogelfrei den abgrundtiefen Schmerz des Abschieds erlauben? Will ich vogelfrei heimatlos wandern am Boden ein Exil mir bauen? Will ich vogelfrei leben, als ob nichts gewesen wäre? Will ich vogelfrei sterben, Tag für Tag gewähren?
Immer dachte ich, ich sei ein Vogel. Frei und schräg und bunt, nicht geschaffen für die Bodenzunft. Ohne Sinn und Ziel, Fahne, immer dem fliegenden Wahnsinn nahe. Nur die Liebe selbst hielt mich unten in ihren Armen. Aber die Visionen katapultierte mich in ihrem Wirbelstürmen hinauf, wieder und wieder in das kreisende Getriebe, von Freiheit fasziniert, von Licht erfüllt, in unbändiger Wahrheitsliebe. Vogelfrei ereignete sich das Leben, einzig im Fluge, von sirenenhaften Stimmen hinaufgetragen, wie eine polyphone Fuge. Bis unerwartet und ohne große Worte die Herzensliebe, das Weite sich suchte und der Wirbel der Vision dem endgültigen Bankrott verbuchte. Vogelfrei, die Flügel verloren. Vogelfrei, im Niemandsland gestrandet. Vogelfrei, am Ufer bis über den Kopf hinaus versandet. Vogelfrei Schmerzen, in nie enden wollenden Wellen immer aufs Neue sich auftürmen. Vogelfrei im gebrochenen Herzen, die nicht enden wollenden ozeanischen Stürme. Kein Warten mehr, keine sorgenhaften Gedanken, kein letzter Zweifel mehr erlaubt auf dem Trümmerhaufen all der zerbrochenen Planken. Will ich vogelfrei sein? Die Frage, die das Leben ungefragt bestellt und ohne Aufforderung bezahlt. Eine Antwort, die ohne Spur von Gnade sich niemanden erbarmt. Ein dichtendes Wort in windiger Nacht, das bloß den unerbittlichen Schmerz bewacht. Der vogelfreie Flug, widerstandslos und ungebremst, auf dem Boden aufschlägt. Ein leeres Herz. Im Lichte der bedingungslosen Wahrheit des Stürzens sich plötzlich erhellt. Will ich vogelfrei sein? Die Visionen von höchster Liebe am Boden begraben und die gnadenlose Leere und das komplette Scheitern für immer als ein Niemand im Niemandsland mit Niemanden zu umarmen? Will ich vogelfrei sein? Im unsichtbaren Licht will ich vogelfrei sein. Und einfach nur leben, was ist? Will ich vogelfrei das Leben am Nullpunkt akzeptieren? Will ich vogelfrei alles Vergangene dechiffrieren? Will ich vogelfrei barfuß weitergehen auf dem Scherbenhaufen? Will ich vogelfrei die Wunde der Liebe für immer erlauben? Will ich vogelfrei mich dem Lichte hingeben? Will ich vogelfrei den dunklen Schatten vergeben? Will ich vogelfrei, flügellahm und mit leisem Gesang, die Wahrheit der Liebe leben? Will ich vogelfrei die Freiheit vom fliegenden Sockel heben? Will ich vogelfrei tatsächlich
und ohne Bedingungen mir vergeben? Will ich akzeptieren und verzeihen dem Irrtum am Ende aller Tage? Will ich leben und lieben um der Liebe willen und dem Recht haben und Wissen entsagen? Will ich in Frieden sein mit oben und unten? Soll Demut einkehren zwischen Einfarbigen und Buntem? So bleibt nur noch eines in Worte zu fassen. Die Unerfülltheit des vogelfreien Lebens sich erfüllen zu lassen. Will ich ein Vogel sein? Will ich ein Vogel sein, um endlich vogelfrei zu sein?